Hallo liebe Modellbahnerinnen und Modellbahner und alle, die es werden wollen. Mein Name ist Daniel, ich bin von spurendteile.de und wir basteln heute gemeinsam ein kleines Diorama. Wir haben so viel Feedback bekommen für unsere Spur-End für Anfänger-Serie mit auch ein paar Anfragen, ob man dann nicht einfach so ein Anfängerset zusammenstellen können, und das haben wir jetzt getan. Das heißt, ihr habt bei uns jetzt die Möglichkeit, genau das, was wir jetzt bauen, was jetzt speziell für Anfänger gedacht ist, dass ihr so ein bisschen die Materialien kennenlernt, bei uns im Shop so zu bestellen. Link findet ihr oben in der Infokarte, da oder halt unten in der Beschreibung. Wie gesagt, findet ihr ganz viele verschiedene Sachen in diesem Set, dass ihr einfach mal so kennenlernt, was gibt es für Möglichkeiten, wie sehen die Produkte aus, wie funktioniert Lasercut. Haben wir halt einfach so ein bisschen zusammengepanscht aus unserem Sortiment, damit ihr so einfach einen Überblick bekommt, was es denn alles so gibt, abseits der großen Sachen und wofür man es auch einsetzt. Was ihr noch zusätzlich benötigt, um dieses Set zu bauen, davon gehe ich aus, das hat eigentlich jeder im Haushalt. Das wäre eine Pinzette, Pinsel, einmal ein grober Pinsel, also ein Borstenpinsel, ein feiner Pinsel, Pinzette, glaube ich, habe ich schon gesagt, ein scharfes Messer, eine stabile Unterlage und zwei Farben. Das wäre im Idealfall ein Grünton und ein Blauton. Da empfehle ich euch Acrylfarben. Ihr könnt das Ganze natürlich aber auch mit Wasserfarben versuchen. Das wird aber jetzt nicht so ideal sein. Pigmente sind tatsächlich schon in unserem Set mit dabei. Und meine heißgeliebten Zahnstocher natürlich nicht vergessen. Immer die Zahnstocher. Dann legen wir mal los. Womit legen wir los? Natürlich mit der Basis. Das ist unser Modulkasten von Mikrowelten. Der ist eigentlich recht selbsterklärend. Dafür nehmt ihr den Bindan RS Holzleim. Der Dispersionskleber komme ich später dazu, wofür wir den benutzen werden. Aber der Holzleim, der zieht relativ schnell an. Ihr müsst die Sachen einfach nur wie so ein Puzzle zusammensetzen, leicht benetzen, nicht zu viel Klebstoff benutzen. Ich weiß, am Anfang ist man immer versucht, ein bisschen zu viel Klebstoff zu benutzen. Einfach nur leicht benetzen, so dass es halt ganz leicht bappt, festdrücken und kurz warten, und nach 1-2 Minuten könnt ihr das Ganze auch schon loslassen und dann ist er schon relativ fest. So, wenn der ganze Kasten getrocknet ist, dann nehmen wir ihn und ich grundiere mir den jetzt als erstes mal mit meinem Grünton. Ihr könnt natürlich, wie anfangs gesagt, auch zum Beispiel Wasserfarben benutzen. Die müsst ihr aber dann sehr dick anrühren und aufpassen, dass das nicht das ganze Holz durchweicht. Also dann lieber 2-3 Mal reingehen. Ich würde euch einfach eine Acrylfarbe empfehlen. Die kriegt ihr entweder natürlich bei uns im Shop oder ihr bekommt sie auch ganz einfach im Drogeriemarkt. Müller zum Beispiel gibt es ganz viele Acrylfarben immer. Während der Kasten jetzt trocknet, kümmern wir uns schon mal um das Häuschen von Mikrowelten. Das ist ein Lasercut-Bausatz. Was bedeutet das? Lasercut ist Pappe bzw. Architekturpappe, und das bedeutet nichts anderes, als dass ihr das Material als große Fläche habt und da wird das mit dem Laser eben ausgeschnitten und da werden auch zum Beispiel Maserungen in die Mauern rein, wie jetzt auch bei unserem kleinen Häuschen. Wenn ihr jetzt bei Papierbausatz bzw. Pappebausatz sofort an die Schreiberbögen denkt, die haben wir ja auch im Sortiment, das hat nichts damit zu tun. Die Schreiberbögen sind ja in der Regel zum selber ausschneiden, zum Ritzen, das ist bedrucktes Papier oder bedruckte dickere Pappe. Die Lasercut-Bausätze, das ist Architekturpappe, Finnpappe natürlich auch. Also es sind ganz viele verschiedene Baustoffe, die für den jeweiligen Einsatzzweck ausgewählt werden. Es ist nichts bedruckt, sondern es ist alles graviert. Also der Detailgrad ist deutlich besser, als wenn ihr jetzt an diese Schreiberbögen denkt, die es ja zuhaufweise immer in Museen zum Beispiel gibt. Als erstes würde ich euch bei so einem kleinen Häuschen empfehlen, schneidet mal alles aus. Das ist ja jetzt nicht so viel, das ist recht übersichtlich. Legt das vor euch und verschafft euch mal einen kurzen Überblick, wie das denn zusammengehören könnte. Also eigentlich ist es nicht so schwer. Zum Verkleben empfehle ich euch Zahnstocher, deswegen sollten die bereit sein. Und wir benutzen jetzt für das Lasercut-Häuschen auch wieder den Bindan-Klebstoff. Ihr könnt hier aber auch tatsächlich den Dispersionskleber nehmen. Ihr könnt auch Uhu Hart nehmen, aber am idealsten aus meiner Erfahrung heraus ist jetzt wirklich der Bindan, einfach weil der wieder schön schnell abtrocknet und ihr müsst nicht ewig so ein Wandeckstück in der Hand halten, bis es durchgetrocknet ist. Ich habe mir jetzt als erstes die Grundplatte rausgesucht, weil dann weiß ich ganz genau, wie die Frontwand montiert werden soll. Nicht, dass ich das aus Versehen falsch rum montiere. Kleiner Tipp auch noch, normalerweise habt ihr auf der Innenseite, also auf der Nicht-Zierseite, der nicht schönen Seite, immer die Schmauchspuren vom Laser.
Aber ihr könnt es auch einfach hinhalten, dann am besten nochmal die Ziegelwand davor halten, dann seht ihr ja, das geht nur auf diese eine Art und Weise, weil sonst habt ihr keine Ziegel, sondern dann habt ihr einen roten Pappkarton. Und auf die Rückseite der jetzt hoffentlich richtig rumpositionierten Wand kommen dann unsere Fenster. Beziehungsweise bei diesem Modell sind die Fenster sogar passgenau in den Rahmen eingesetzt. Also ihr setzt die Fenster wirklich in den Rahmen ein. Und damit das Ganze kein riesengroßes Gebatzel wird, dafür braucht ihr eure Zahnstocher. Ich empfehle euch ein bisschen Kleber auf ein Stückchen Papier zu tun und dann mit dem Zahnstocher das schön zu verteilen, nicht direkt mit der Tülle vom Klebstoff auf die jeweiligen Bauteile, weil dann ist es meistens zu viel und dann habt ihr nämlich das Gebatzel. Es reicht wirklich relativ wenig Klebstoff. Also lieber zu wenig als zu viel und es quillt überall raus. Wenn ihr alle Fenster und Türen eingesetzt habt, hoffentlich richtig rum, dann kommt von hinten die Fensterfolie dran. Da benutze ich auch immer den Bendan RS. Es würde sich aber tatsächlich eher anbieten, hier den Dispersionskleber zu benutzen. Während jetzt diese vordere Wand trocknet, kümmern wir uns das restliche Mauerwerk, also wir bauen einfach das Haus auf. Da seht ihr jetzt auch, warum die Magnetwinkel so gut sind, weil ihr habt diesen perfekten rechten Winkel. Ihr könnt es fest arretieren und dann kann es in Ruhe kurz vor sich hin trocknen bzw. anziehen. Und gleichzeitig ist auch noch ein Druck drauf, denn Weißleim braucht natürlich wie fast jeder Klebstoff Druck. Nicht viel, aber ein bisschen sollte da sein. Während das eingespannt ist, kann ich auch schon die Bodenplatte unten verkleben und beginne auch einfach schon mal die restlichen Wände dann hinzusetzen. Nicht vergessen, die Zwischenwand für die Garage mit einzubauen. Wenn die Fenster dann angetrocknet sind, also auch die Scheiben, dann können wir die Frontwand auch gleich einsetzen, das Ganze wieder ein bisschen festdrücken und dann war es das auch schon wieder. Als nächstes kommen die Grundmauern unseres Hauses, also unten diese Kante. Da fangt ihr mit den kurzen Seiten an und klebt das unten rechts und links bündig einfach auf. Dann folgen die langen Seiten bzw. die Rückseite und die vordere kurz gestückelte Seite. Da unsere Garage bzw. eine kleine Werkstatt geziegelt ist, muss der Klinker ja noch an die Wand. Also es ist ja nicht echt geziegelt, sonst ist ja nur Deko. Hier fangt ihr auch wieder mit den kurzen Seiten an und klebt das schön bündig drauf. Und als nächstes dann die langen Seiten. Achtet bei diesen größeren Geschichten, dass ihr wirklich wenig Klebstoff benutzt, aber schön bis an die Kanten geht, weil sonst wellt es sich, wenn es zu viel Klebstoff ist. Und wenn ihr dann an den Kanten noch zu wenig habt, dann wellt es sich und fällt irgendwann vielleicht wieder runter. Also runterfallen wird es nicht, aber es sieht halt nicht so schön aus. Lieber dünn, vor allem in der Mitte dünn und an den Kanten ein bisschen mehr. Auch hier nicht vergessen, kurz andrücken, einfach damit da ein bisschen Anpressdruck da ist, dass der Klebstoff weiß, jetzt muss ich kleben. Dann gibt es bei vielen Mikrowellenbausätzen immer noch so kleine Details. Das ist jetzt sehr schwer zu sehen, das gebe ich zu. Das ist dem Maßstab geschuldet, aber wir haben jetzt hier zum Beispiel noch 2 Fensterbänke und einen Türsturz. Die liegen auch bei, die werden jetzt auch noch montiert. Außerdem hat das Garagentor noch 2 Verstrebungen, dass das ein bisschen besser aussieht. Die klebe ich noch drauf und es gibt noch ein kleines Gartentürchen, das vor der Tür gesetzt ist. Das habe ich auch schon drauf geklebt, das ist mir dann nachher wieder aber abgefallen. Dann habe ich es halt einfach nochmal hingeklebt. Also vielleicht wäre das eine Idee, dass man es nicht sofort aufklebt, sondern erst, wenn es in die Ausgestaltung geht. Dann geht es schon ans Dach, da gibt es eine Unterkonstruktion, das ist einfach nur so ein Stückchen Graupappe. Und das müsst ihr halt auch wieder schön fest ankleben, also die Kanten schön machen. Und hier wieder das gleiche wie bei den Ziegelwänden. Wenn ihr die Biberschwanzstruktur aufklebt, in der Mitte ein bisschen weniger, lieber an den Kanten ordentlich, damit es sich eben nicht wellt. Ist ja kein Welldach. Oh. Je nachdem, was für eine Farbe ihr benutzt habt, sollte die inzwischen auch schon getrocknet sein. Und dann können wir am Modulkasten weitermachen. Wir haben euch ein Stückchen Korkgleisbettung von Noch beigelegt. Das ist so lang, dass ihr das beliebig auf diesem Modulkasten platzieren könnt. Also schräg, gerade, was weiß ich, wie ihr lustig seid. Das Gleis von Kato wird ein bisschen zu kurz sein. Da komme ich aber später noch dazu, warum wir überhaupt ein Gleis von Kato genommen haben. Als erstes überlegt euch mal, wie wollt ihr euer Gleis haben? Wollt ihr das schräg haben? Wollt ihr es gerade haben? Wollt ihr es ordentlich haben? Ich habe mich jetzt für leicht schräg entschieden. Also es kommt von oben rechts nach unten links, wenn man jetzt so von oben drauf schaut. Und vorne rechts wird dann meine Garage platziert werden. Für das Verkleben der Bettung nutzen wir jetzt den Dispersionskleber. Warum benutzen wir jetzt da keinen Leim? Leim härtet komplett aus. Das heißt,
Ihr könnt noch die beste die Schallbarriere haben, wie dieses Kork. Wenn der Klebstoff nicht ein bisschen flexibel bleibt, dann wird das 1:1 übertragen. Natürlich wird es durch die Bettung ein bisschen gedämpft, aber damit wir einen schöneren Effekt erzielen, würde ich euch den Dispersionskleber auf jeden Fall ans Herz legen oder einen Latexkleber, weil der also nicht wie Gummi, aber er bleibt flexibel und dadurch wird der Schall auch ein bisschen weiter gedämpft. Das wäre das gleiche, wie wenn ihr jetzt die tollste Bettung baut und ihr haut dann einen Nagel durch bis runter ins Holz. Dann ist die Bettung auch hinweg, weil die Schalldämmung hinüber, weil durch den Nagel der Schall aufs Holz übertragen wird. Und das wollen wir ja in der Regel nicht. Auch hier natürlich die Gleisbettung mit irgendwas beschweren und trocknen lassen. Während das jetzt wieder trocknet, kümmern wir uns ums Gleis. Die Kato-Gleise sind ja eigentlich schon einbaufertig, aber man kann da noch ein bisschen was optimieren. Warum haben wir jetzt ein Kato-Gleis genommen und zum Beispiel kein Peco-Gleis, kein Trix-Gleis, kein Fleischmann-Gleis, also diese Sachen, die man so in der Regel kennt? Zum einen liegt es daran, dass wir hier was für Anfänger machen wollen und ich finde, wie ich in einem anderen Video schon gesagt habe, das Kato-Gleis ist eigentlich das ideale Gleis für Einsteiger. Zusätzlich möchte ich gerne zeigen, dass man in diesem Kato-Gleis, was man da noch draus machen kann, also es muss nicht so aussehen, wie es am Anfang an aussieht. Und als dritter Punkt ist natürlich nicht ganz unerheblich, das besteht eigentlich aus 2 Punkten. Ich muss immer dazu sagen, ich bin Händler, ich kann ja nur verkaufen, woran ich komme. Trix, Fleischmann bekomme ich nicht, nach wie vor. Und Peco, ja ebenfalls, gleiches nicht. Abgesehen davon ist die Liefersituation sowieso furchtbar. Von daher, das Kato-Gleis ist keine Notlösung, sondern es ist ein optisch für mich ansprechendes Gleis, es ist ein bequemes Gleis, es ist ein betriebssicheres Gleis und man kann es noch supern. Also dadurch, dass sich das an Anfänger richtet, habe ich jetzt darauf verzichtet, hier ein speziell niederschwelliges Code 55 Gleis, Flexgleis, wo man dann fräsen muss und zu verbauen. Das ist nur so als Randbemerkung, einfach auch, dass ihr es mal kennenlernt, weil auf dem europäischen Markt ist das jetzt gerade bei Anfängern nicht so da, glaube ich. Und damit das Gleis jetzt noch ein bisschen besser aussieht und nicht nur betriebssicher ist, behandeln wir es etwas nach. Mit dem zweiten Farbton, also mit dem braunen Farbton, könnt ihr wunderbar die Schienenprofile an den Seiten bemalen. Ich habe euch da mal jetzt ein Vorher-Nachher-Bild eingefügt, wie ich das gemacht habe. Da müsst ihr halt mit einem sehr feinen Pinsel sorgfältig arbeiten, aber im Endeffekt wird sich das Ergebnis lohnen. Wenn ihr mit dieser zugegebenermaßen sehr friemeligen Arbeit fertig seid, dann kommt das Beutelchen mit dem braunen Pulver zum Einsatz. Das sind Pigmente, Farbpigmente. Das ist, sagen wir es mal ganz vereinfacht, der Grundbaustein für jede Farbe, der man das Wasser entzogen hat. Pulverfarbe, Trockenfarbe, wie ihr das nennen wollt. Die benutzen wir sehr gerne zum Patinieren und das machen wir jetzt auch mit dem Gleis. Das heißt, wenn das Gleis, also wenn es wieder getrocknet ist, wir haben sehr viel Trocknungszeiten, nehmt ihr einen breiten Borstenpinsel und tupft ganz leicht die Pigmente auf das Gleis drauf. Überflüssige Pigmente könnt ihr einfach abklopfen und wieder einsammeln und fürs nächste Mal benutzen. Oder mit einem Fächerpinsel, die sind für sowas ideal, ganz vorsichtig einfach drüber gehen. Da wir unser Gleis ja auch im Idealfall benutzen wollen, würde ich jetzt mit dem Fingernagel oder mit einem kleinen Stückchen Holz einfach oben über die Schienenprofile drüber gehen, damit die Farbe, die aus Versehen vielleicht dorthin gekommen ist, wieder abgeht und dass die Lok dann später auch einen guten Kontakt hat und fährt. Inzwischen habe ich auch die Gleisbettung wieder bemalt, das ist jetzt kein großes Hexenwerk und während das wieder trocknet, kümmern wir uns um die Beleuchtung. Wir haben euch einen kleinen Beleuchtungssockel, das kennt ihr vielleicht noch aus eurer Jugend beigelegt, sowie ein Birnchen und auch noch einen Clip für eine 9V Batterie, damit ihr jetzt nicht anfangen müsst mit einem Trafo, weil wie gesagt, ist für Anfänger. Natürlich könnt ihr an diesem Beleuchtungssockel auch ein ganz normales Kabel dranhängen. Als erstes müsst ihr euch natürlich überlegen, wo wird das Häuschen später stehen und an der Stelle wird dann ein Loch gebohrt. Anschließend müsst ihr einfach die Kabel durchführen und müsst das an dem Beleuchtungssockel festmachen, also diesem kleinen gelben Teil. Da könnt ihr euch das jetzt entweder festlöten, das ist optional, oder ihr zieht euch ein bisschen von dem Kabel ab und verdrillt das ganz einfach mit den Ösen. Dann kommt schon der erste Test mit einem 9V Batterieblock, beziehungsweise wir benutzen Akkus, denn die gibt es übrigens auch als Akkus. Und dann geht es schon an die Landschaftsgestaltung. Wir haben euch ein kleines Stückchen Flexi-Way beigelegt, das sind diese Pflastersteine, die auf dem Papier.
auf der Trägerfolie und die könnt ihr einfach als Weg benutzen. Ich benutze es jetzt hier als kleinen Vorplatz, lege es da an, markiere mir von unten, wo es abgeschnitten werden muss und dann schneide ich es einfach mit der Schere. Da müsst ihr keine Angst haben, das bricht nicht, sondern das wird wirklich da geschnitten, wo ihr entlang schneidet. Das ist ein ganz tolles Material. Als nächstes zeichne ich mir kurz an, wo denn meine Fußwege laufen werden, beziehungsweise wo den Kies sein wird und grundiere das mit der braunen Farbe. Und hier kommt unser mitgelieferter kleiner Beutel mit Schotter zum Einsatz. Den benutze ich jetzt für Kieswege. Ihr könnt natürlich damit auch noch den Bahndamm weitermachen, wie ihr es euch gefällt. Ich benutze ihn für die Kieswege und dadurch, dass ich jetzt keinen Klebstoff benutze, sondern das auf die dick aufgetragene braune Farbe auftrage, verändert der so ein bisschen noch seine Farbe. Also wirkt ein bisschen natürlicher und nicht einfach nur grau. Und während das trocknet, kommen wir schon wieder zum Gleis. Ihr seht, wir trocknen schon wieder. Das Gleis verkleben wir jetzt auch mit Dispersionskleber, eben aus vorher genannten Gründen. Schalldämmung. Einfach schön die Kanten unten vom Gleis und wieder beschweren und trocknen lassen. Kümmern wir uns um den Turf. Wir haben euch ja verschiedene Turfs in verschiedenen Körnungen beigelegt. Fein, mittel, grob und verschiedene Farben. Und wir benutzen jetzt den groben Turf und basteln uns daraus eine Hecke. Dafür nehmt ihr euch ein Stückchen Küchenpapier und zwuzelt es einfach so zusammen, wie so ein kleines Würstchen. Und das Ganze wird dann grün angemalt bzw. in Farbe ertränkt. Dieses farbige Küchenpapier wird mit dem groben Turf bestreut und auch ganz leicht angedrückt. Der grobe Turf wird aber nicht überall bündig sein, deswegen ist es wichtig, dass ihr das vorher grün bemalt oder von mir ist auch braun, wenn es ein verdorrter Busch sein soll. Und wir füllen aber die kleinen Lücken mit dem feineren Turf noch auf. Und ihr ahnt schon, es darf wieder trocknen. Aber wir sind ja noch nicht fertig mit dem Turf. Wir kümmern uns jetzt um das Häuschen. Also das steht ja da relativ verlassen bei mir am Bahndamm. Da könnte noch ein bisschen Begrünung bzw. Rankwuchs hin. Hierfür einfach mit einem kleinen Pinsel ein bisschen Leim, da nehmen wir jetzt wieder den Bindan RS, Holzleim auftragen und dann den feinen Turf drüber streuen und ganz leicht andrücken. Und trocknen lassen. Wir gehen dabei zurück zum Kasten. Den Schotter habe ich jetzt schon abgeschüttelt und wieder gesammelt, einfach in einem Blatt Papier und dann könnt ihr das immer wieder zurück. Jetzt kommen wir zum Begrasen. Dafür habt ihr so ein kleines gelbes Fläschchen dabei. Füllt da einfach die Grasfasern rein in der Mischung, die euch gefällt. Zugegebenermaßen, dieses kleine gelbe Fläschchen ist jetzt nicht perfekt im Endprodukt. Also es gibt schönere Endprodukte dann. Da würde ich euch für den Profi dann wirklich elektrostatische Begraser empfehlen. Allerdings sind die halt preislich ab 90, 100 Euro gehen die los. Für den Anfang, wenn ihr so einfach mal euch ein bisschen ausprobieren wollt, reichen die vollkommen aus. Das Ergebnis ist gut, aber es ist halt kein Vergleich mit einem richtigen Profi-Gerät. Vergesst nicht, so wie ich zuerst, wenn ihr die Grasfasern befüllt habt, auch das Sieb wieder oben drauf zu tun. Jetzt wird die zu begrasende Fläche großzügig mit Leim eingestrichen, also dann nehmen wir auch wieder den Bindan. Hier muss man auch sagen, es gibt wieder Spezialklebstoffe und da gibt es auch immer wieder Diskussionen, welcher Klebstoff für welchen Verwendungszweck. Wir benutzen schon immer den Bindan für diese Geschichten und wir haben noch nie Probleme damit gehabt. Von daher hört nicht auf die Hater, macht das, was euch gefällt und ja, ich empfehle das jetzt nicht ohne Grund. Jetzt müsst ihr ein bisschen schnell sein, weil der bindet ja relativ schnell ab, der Klebstoff. Die Grasfaserdose ordentlich schütteln und dann Deckel aufschrauben und Stöße rausschicken. Also nicht schütteln und rauskommen lassen, sondern wirklich pumpen. Warum machen wir das überhaupt mit diesen gelben Döschen? Ganz einfach, weil wir ja wollen, dass die Grasfasern danach stehen, aufrecht sind und nicht einfach so da klatschen und rumliegen.
Außer ihr macht irgendeine Landschaft, wo gerade ein Zirkus drüber marschiert ist, dann dürfen die natürlich liegen. Keine Angst, dass es jetzt bei mir hier von oben so lichte aussieht. Der Klebstoff trocknet transparent auf, also ihr werdet diese weißen Flächen nicht mehr sehen und ihr könnt natürlich auch beliebig oft nochmal mit diesem Begrasungsgerät drüber gehen. Da kommt übrigens immer relativ viel raus, also das wieder einzusammeln, das lohnt sich. Jetzt geht es schon wieder weiter mit Turf. Bei diesen Juvela Pflaster-Elementen bzw. Flexiway, wie dieses Produkt heißt, könnt ihr jedes Steinchen einzeln entnehmen. Das funktioniert gut mit einer Pinzette, einem Messer oder mit einem Zahnstocher geht es in der Regel auch. Ich nehme mir jetzt hier ein paar raus, weil ich möchte da gerne ein bisschen Moos reinhaben. Dafür wird diese Lücke, die ich mir gerade geschaffen habe, mit Leim aufgefüllt und einfach Turf drauf gerieselt. Damit die Bahnböschung noch ein bisschen ordentlicher, ein bisschen wilder ist, machen wir das hier auch. Dann nehme ich wieder Leim und es kommt wieder ein bisschen Turf. Mit Turf lassen sich auch an anderen Stellen schöne feine Akzente setzen. Also ihr könnt natürlich ein bisschen mehr Leben ins Gras bringen, indem ihr noch ein bisschen Turf rein tut, dass das so ein bisschen Blattwerk ist, niedriger Bewuchs. Oder ihr könnt das noch in die Hecke rein tun. Oder ihr könnt, wie wir ja schon gemacht haben, eine ganze Hecke damit bauen. Für genau diese Hecke suchen wir uns jetzt noch ein nettes Zuhause. Wenn ihr zufällig noch Haarspray zu Hause habt, dann könnt ihr das ganz punktuell auftragen und könnt damit wunderbar die Blüten fixieren. Viele der Blüten werden von ganz allein haften, weil die sich mehr oder weniger verkeilen. Aber dauerhafter ist es natürlich, wenn ihr ein mattes Haarspray nehmt, kein Haarlack oder sowas, wo es eine Schicht bildet, sondern einfach nur Spray. Es funktioniert auch, wenn ihr ein bisschen Leim nehmt und das mit einem Mini-Tropfen Spüli verdünnt und dann durch so einen Zerstäuber durchjagt. Sowas hat man ja vielleicht noch zu Hause. Ansonsten nehmt ihr einfach einen Tropfen Klebstoff und klebt halt die Blüten einfach so drauf. Während das jetzt wieder trocknet, gehen wir nochmal zurück zum Häuschen. Das ist zwar jetzt bewuchert, sieht aber immer noch zu neu aus. Und da kommen wir wieder zurück zu dem Patina-Pulver. Hier verbraucht ihr wieder den trockenen, breiten Pinsel. Ihr füllt euch am besten die Pigmente in ein kleines Schälchen, dann müsst ihr nicht immer mit diesem Tütchen hantieren. Und dann würde ich als meine Empfehlung sagen, ihr fangt immer dort an, wo der dreckigste Punkt sein sollte. Das ist in der Regel jetzt bei mir unter der Dachkante. Das heißt, ihr tupft unter die Dachkante relativ viel Pigmente und dann zieht ihr das mit dem Pinsel, wenn die Pigmente leer sind, einfach nach unten weg. Und da kriegt ihr so einen schönen Verlauf, wie als würden da Wassernasen runterlaufen. Das gleiche gilt natürlich auch für die anderen Wände und auch fürs Dach. Hier habe ich jetzt zwei Schmutzkanten, einmal unten, wo sich das Wasser sammelt bei der nicht vorhandenen Dachrinne und einmal oben, wo das Wasser als allererstes drauf donnert und dann sich runterzieht, der Schmutz. Jetzt setzen wir das Häuschen wieder ein und kümmern uns bei den Wegen noch ein bisschen um Patina. Beziehungsweise ich wollte das ein bisschen erdiger, brauner haben, deswegen habe ich da auch noch ein paar Pigmente einfach drauf getupft und das Überflüssige wieder runtergeklopft. Wir haben euch ein bisschen Dekorationsmaterial reingetan, das heißt ein paar Grasbüschel, eine Figur, ein Fahrrad. Das könnt ihr alles schön platzieren, wie ihr wollt. Ich würde immer relativ höheren Bewuchs an den Bahndamm ran tun, einfach weil das in echt ja auch ein bisschen die wildere Zone dann im Endeffekt für Pflanzen ist, weil da mäht keiner Rasen. Ich weiß es nicht genau warum, da wird bestimmt irgendjemand schon eine Idee haben. Leider ist mir die Kamera abgeschmiert und hat nur noch lauter vereinzelte pixelige Bilder gemacht. Von daher kann ich euch leider gar nicht im Zeitraffer zeigen, wie das Ganze jetzt aussieht. Aber das Endergebnis kann ich euch natürlich zeigen, so wie ich das jetzt zusammengebaut habe. Und ich hoffe, das gefällt euch. Ich hoffe, dieses Set gibt euch einen netten Eindruck davon, was man denn alles machen kann, wie verschiedene Materialien zu verarbeiten sind. Und das Tolle auch an dem Kartogleis ist und an dem Modulkasten, wenn es euch Spaß macht, könnt ihr euch einfach mit den restlichen Materialien und einem weiteren Gleis und einem weiteren Modulkasten das anstückeln und könnt so peu à peu euch ein bisschen weiterentwickeln und könnt verschiedene Module dazu bauen. Ich hoffe, euch gefällt die Idee und ich würde mich auch freuen, wenn der eine oder andere von euch das tatsächlich auch nachbaut bzw. bei uns bestellt und uns dann Bilder schickt, dass wir noch mal sehen, wie das Ganze bei euch aussieht. Ich würde mich freuen, wenn ihr bei uns im Shop vorbeischaut und hoffe, dass es euch gefallen hat. Lasst doch ein Abo da oder ein Like oder einen Kommentar. Und ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal, euer Daniel von spurendteile.de.